Und wieder mit einem Pflanzenrätsel. Also bleibt dran. In diesem Film... Jetzt schaue ich noch zu meinen Bienchen rauf, denn ich glaube, da kann ich was ernten. Und was? Honig natürlich. Denn hier bei den Bienchen ist richtig was los. Hier in meiner Beute, da habe ich ja 2 Schwärme vereinigt und es hat so gut funktioniert, die haben sich so gut entwickelt, dass die eine Menge Honig eingetragen haben. Der Honigraum hier ist richtig schwer. Das werde ich jetzt ernten, aber ohne Kamera, denn ich weiß, die Bienchen reagieren aufs Mikrofon immer gar nicht gut. Deswegen hier bei den Bienen ausnahmsweise mal ohne Kamera. Wir sehen uns gleich wieder. Oh, hier kommt schon die erste Pflanze zum Rätsel. Außerdem geht es diesmal um Kräuter. Eines meiner Lieblingskräuter seht ihr hier. Was ist es? Pflanze Nummer 1. Ja, wie genial ist das denn? Ich hatte doch 3 Schwärme eingefangen. Und tatsächlich liefern die mir jetzt schon wieder einen Honig. Genial. Na, wie rum denn? So rum. Jeder Berufsimker wird mich auslachen. Sind nur so 2, 4, 6, 8, 9 Rähmchen. Eins davon ausgebrochen, denn hier hatte ich keinen Draht drin. Und es war Naturbau. Finde ich wunderschön. Das schauen wir uns gleich an. Oh, ist das schwer. Hier sieht man das Stück Naturwabenbau, das rausgebrochen ist. Es sind große Zellen, also Drohnenzellen, und trotzdem haben sie Honig eingelagert. Warum? Naja, weil im Honigraum ja keine Königin hoch kann. Dazwischen ist ja ein Absperrgitter. Das heißt, hier kann sie keine Eier legen, hier oben. Hier lagern die Bienchen nur Honig ein. Und den probieren wir jetzt mal. Süßes Gold. Sehr gut. Im ersten Schritt werden die Waben entdeckelt. Dazu gibt es so eine Entdeckelungsgabel, die ist sehr spitz vorne, also macht nicht den Fehler, arbeitet so habt ihr schnell Löcher in den Fingern, sondern immer oben die Finger weg. Und dann einfach diese kleinen Wachsdeckel hier wegmachen. Seite 1. Damit ist eine Wabe schon fertig. Ab damit in die Honigschleuder. Ihr könnt ja schon mal raten, wie viel Kilo Honig es aus diesen paar Waben hier gibt. Schreibt es in die Kommentare rein, aber nicht schummeln. Einfach raten. Hier seht ihr Kraut Nummer 2. Ist Teil der Frankfurter grünen Soße. Den Honig, den habe ich außerdem, bevor ich ihn hier rausgeholt habe, gemessen mit dem Refraktometer. Damit kann man den Wassergehalt messen. Der hier hat 15%, das ist ein Spitzenwert, der ist schön trocken. In den Verkehr gebracht werden darf er, glaube ich, ab 19%. Berichtigt mich, falls ich da falsch liege. In meine Schleuder passen nur 4 Waben rein. Für so einen kleinen Hobby-Imker wie mich reicht es völlig aus. Außerdem habe ich keine motorbetriebene, sondern eine mit Handkurbel. Ich habe außerdem immer einen leicht feuchten Lappen und ein Handtuch bereit liegen, dass nichts klebt. Gibt nichts Schlimmeres, als wenn der ganze Boden verklebt ist. Die Kurbel, überall ist Honig, kriegt ihr nie wieder weg, beziehungsweise ihr könnt euren ganzen Schleuderraum putzen. Deckel drauf und Gas geben. Hier unten mache ich schon mal meinen Eimer auf und auch die Schleuder. Dann kann der Honig gleich rausfließen. Ich habe jetzt eine Seite nur kurz angeschleudert. Dann nehme ich die Waben, drehe sie um. Das verhindert, dass die Waben brechen, weil sie doch schwer sind. Und wenn nur eine der beiden Seiten, ich habe ja hier Honig und hier Honig, wenn nur eine der beiden Seiten ganz leer ist und die andere noch ganz voll, dann ist das ein ganz schönes Ungleichgewicht und die Wabe drückt es kaputt. Und jetzt kann man ein bisschen Gas geben.
Und da fängt es schon an zu laufen. Herrlich. Oh, was vergessen. Mein Doppelsieb. Das ist einmal ein grobmaschiges, ein feinmaschiges Sieb. Kommt zusammen und filtert so die gröbsten Schwebteile einfach raus. Wachspartikel zum Beispiel. Laut Pia Aumeier, sie ist die Göttin unter den Imkern. Das meine ich außerdem völlig ernst. Sie ist spitze. Sie sagt, Doppelsieb ist Kacke, könnt ihr vergessen. Für meine kleine Charge hier von 9 Waben völlig okay. Aber wer mehr schleudern will, sollte sich ein ordentliches kaufen. Es gibt so trichterförmige. Schaut bei Pia Aumeier rein, wenn ihr Bienen habt. Pflichtkanal. Kräutlein Nummer 3 mag ich auch total gerne und gehört in jeden Kräutergarten. Oh, da kommt ein Duft raus. Oh, unglaublich. Honig ist schon was Feines. Erste Seite durch. Die sind jetzt leer, wiegen kaum noch was und kommen zurück in die Kiste. Und ich hole mir gleich neue. Und hier kann man jetzt gut erkennen, warum Pia Aumeier dieses Sieb nicht empfiehlt, denn es verstopft sehr schnell. Hätte ich nicht gedacht, dass ich dieses Jahr Honig ernten darf von meinen Schwärmen, die ich gefangen habe und von dem einen Ableger. Stark. Beim Saubermachen der Schleuder, da gehe ich gleich an einen Ort, wo das Wasser gut gebraucht werden kann. Hier bei den Erdbeeren, die dürsten nach Wasser, obwohl es die letzten Tage hier und da mal geregnet hat. Aber lieber hier, als wenn es irgendwo auf dem Hof oder in der Wiese einfach nur versickern würde. Ein Eimer. Immerhin. Und es sind, was habt ihr geschätzt? 14 Kilo. Nicht schlecht. Kraut Nummer 4 sieht man wirklich nur selten und es ist auch nicht so einfach. Aber ich mag es ganz gerne und vielleicht erratet ihr ja, was es sein könnte. Ist es denn jetzt nicht grausam, den Bienen den ganzen Honig wegzunehmen? Es ist für die Biene natürlich der Hammer, wenn wir deren Vorratskammer leer räumen und dann dürfen sie von vorne anfangen und wieder voll machen. Vorrat für den Winter ist es schließlich. Es wäre so, als käme jemand und würde hier meine Vorratskammer leer machen und ich dürfte von vorne anfangen. Aber Bienen sind nun mal Nutztiere und wir halten diese Nutztiere, damit sie uns das hier liefern. Bienen sind domestizierte Tiere, also häuslich gemacht, wie Schaf, Ziege oder Kuh oder Schwein und so weiter. Da zählt die Honigbiene einfach mit dazu, zu den Nutztieren. Und das muss uns einfach klar sein. Jetzt messe ich den Honig nochmal mit so einem Refraktometer. Kommt einfach ein Tropfen hier aufs Glas. Scheibe zu. Und dann schaue ich durch gegen das Licht, stelle scharf und sehe, ja, 15,5%. Das ist super. Und es gibt außerdem noch einen YouTube-Kanal, den ich sehr gerne gucke, der sich mit Bienen beschäftigt. Das ist der Jupp von BeeLife. Schöne Grüße gehen raus, denn er beschäftigt sich unglaublich mit der Biene, fast schon wissenschaftlich. Schaut da rein. Die Nummer 5 ist einfach, würde ich sagen. Hat jeder von euch bestimmt schon mal gegessen oder getrunken. Honig nie offen stehen lassen.
Immer verschließen, denn Honig ist hygroskopisch, das heißt, er zieht Wasser an und die Bienchen, die haben ja schon die fleißige Aufgabe übernommen, den Honig runterzutrocknen. Hier auf diese 15,5%, damit er haltbar ist. Denn Honig, der viel Wasser enthält, der fängt an zu gären und wird tatsächlich schlecht. Das hier ist außerdem das Sieb, von dem ich vorhin gesprochen habe. Es ist auch ein feinmaschiges Sieb und verstopft so gut wie gar nicht. Hat einfach mit dieser großen Oberfläche was zu tun. Der Honig, der kommt jetzt hier rein, denn man sieht, da sind schon noch so ein paar Wachspartikelchen drin. Und warum habe ich es aus der Schleuder nicht gleich in diesen Eimer hier reingelassen? Ich habe es einfach vergessen. Jetzt kann ich abfüllen und hier kommt es jetzt schön in die Gläser. Natürlich werde ich jedes Glas wiegen. Es müssen nämlich genau 500 Gramm sein. Es darf nicht mehr sein, es darf nicht weniger sein. Natürlich gibt es ein bisschen Toleranz, ob es jetzt 505 Gramm sind, ist egal. Aber es muss sehr genau sein mit einer geeichten Waage. Das werde ich auch alles machen. Kraut Nummer 6 passt sehr gut zu Hähnchen und schmeckt so ganz leicht nach Anis. Und jetzt schaut euch an, wie wunderschön dieser Honig ist. 14 Kilogramm Honig sind ziemlich genau 28 von diesen 1 Pfund Gläsern hier. Für meine Frau und mich bis zur nächsten Saison viel zu viel, so viel können wir gar nicht verbrauchen. Nächste Saison heißt bis zum nächsten Mal ernten bei den Bienen. Deswegen habe ich mir überlegt, der Honig, der ist für euch. Ich werde in den Videos immer mal wieder so ein Glas verlosen. Ihr müsst halt eine knifflige, mehr oder weniger knifflige Frage beantworten. Und wäre nicht schlecht, wenn ihr jetzt den Kanal abonniert, dann bleibt ihr dabei, dann verpasst ihr nichts. Wunderschön. Oder was sagt ihr? Nummer 7, wunderschön, aber glaube ich sehr schwer. Mal schauen, ob es einer von euch rauskriegt. Man isst vor allem die Blätter. Die schmecken so ein bisschen nach Meerrettich, so scharf-würzig. Hat euch das Video gefallen? Wenn ja, freue ich mich sehr über einen Daumen rauf. Freue mich, wenn wir uns das nächste Mal wiedersehen. Ahoi sagt Stopp. Für alle, die bis jetzt dran geblieben sind, verlosen wir doch das erste Glas Honig gleich. Ihr müsst mir nur beantworten, was ist das hier für eine Blüte? Könnt ihr sie erkennen? Dann schreibt es doch mit dem Hashtag Verlosung in die Kommentare rein. Unter allen richtigen Antworten wird das Glas hier verlost. Genau dieses. Natürlich wird es noch etikettiert, das ist gesetzliche Vorschrift, auch wenn ich es verschenke. Aber ich drücke euch die Daumen. Und jetzt sage ich aber Tschüss, Ahoi, bis zum nächsten Sonntag. Euer Selbstversorger Rigotti. Oh, und noch eins. Das ist zwar nicht wirklich ein Küchenkraut, aber man kann diese winzigen Nüsschen, die man hier sieht, wunderbar essen. Vielleicht kriegt ihr raus, was das sein könnte. Ach Mensch, ganz zum Schluss noch mal eins, denn das darf wirklich nicht fehlen. Auch wichtig in jedem Kräutergarten. Und wurzelt wie verrückt.